Häufig stellt die Haubenmeise ihre Kopffedern auf. An dieser schwarz-weiß geschuppten Federhaube kann man diese Meise sofort erkennen. Die bräunliche Haubenmeise ist so groß wie eine Blaumeise und hat eine schwarze Kehle. Sie brütet vor allem in älteren Nadel- und Mischwäldern. Wenn die erwählte Nisthöhle zu klein ist, wird sie von der Haubenmeise erweitert. Aufmerksam wird man auf die Haubenmeise häufig erst durch ihre schnurrende Stimme.